Wolkentürme Wetter, Donner und Blitz, Sonnenlicht, das durch Wolken bricht, Regenschauer, so heftig und nass, warmes Feuer spiegelt sich im Glas. Das ist der Himmel über meinem Land, hier lebe ich so gerne, ich hab nur immer eins gekannt, Wind, Sand und Sterne. Das ist der Himmel über meinem Land, hier lebe ich so gerne, ich hab nur immer eins gekannt, Wind, Sand und Sterne. Offizier Bob, durch irgendeine neue Mafia zur Stadt, wir muscht stoppen sie. Okay, ich bin das im Augenblick, geht. Brauchen Wendigkeit und Unterstützung im Main Street. Ich bin im Hauptstraße, in einer Sekunde. Wo ist sie? Uben. Guten Tag, Cari. Entschuldigung, ich warb in einer Hasskundung der Mafia abzufangen. Ich bin so traurig, kann sie mich verzeihen? Ja, aber halt die Schnauße und kussen mich. Sie kuppkupf. Okay, wir rauben die Bank bei 5 PM sollen und wir müssen eine Falle für Offizier Bob aufstellen. Wir gehen innen abdeckung als Polizeioffizier. Gut, sehr gut lernen. Wenn wir herauf gekleidet werden, Polizeioffizier, wir rauben die Bank sollen. Keine Geseilen, sie allen Bänden, boah, ah, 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 jungen Bearbeiten. Hallo, Offizier Bob. Ist gut, Sie zu sehen. Guten Tag, Maus. Entschuldigung, ich weiß nicht, wenn ich zu Ihrem Renner der Formel 1 kommen kann. Kein Stoff. Offizier Bob, wir benötigen Hilfe am Flughafen. Im Augenblick erst. Ich bin im Augenblick rüber. Gekommen auf, lassen Sie uns erhalten zu arbeiten. Und Schlag! Sie werden gewann setzen. Ich notwürdigkeit etwas Hilfe her. Arke, das Auto. Oh, nein, er ist tot. Hallo, ist dieses das Mörder? Yes. Wir notwürdigkeit etwas Hilfe in Babylon. Sie müssen Offizier Bob beenden. Okay. Erhalten Sie einen halben Million Dollar. Wenn ich das Geld erhalte. Nach Ihnen haben ihn Offizier Bob getötet. Selbstverständlich. Gut. Und ich komme zu Ihnen zum Morgen vorbei. Okay. Tschüss. Okay. Mm- povo. Tschüss. Vielen Dank.